Paya boit radio. Y kfraimit raw. Ja, herzlichst Grüß Gott. Ihr seid beim Bayerwaldradio, dem Internetsender aus dem Bayerischen Wald, der steht für Volksmusik und volkstümliche Musik. Und das rund um die Uhr an 365 Tagen. Im Moment sind wir kurz vor einer Live-Sendung und ihr könnt einmal optisch dran teilhaben, nicht nur akustisch, dass ihr seht, wie bei uns die Sendung so abläuft. Im Moment seid ihr im Musikantenstüberl, dem Sendestudio aus Arnbruck. Wir haben noch zwei andere Studios, eins in Zwiesel und eins in Zuckerried, die ich euch beim nächsten Mal dann noch vorstellen werde, mit den dazugehörigen Moderatoren natürlich. Ja, wo kann man uns finden? Ganz einfach. www.bayerwaldradio.de. Das ist unser Internetauftritt und da kann man auch alles Wissenswerte drauf erkunden. Sei es jetzt Informationen über unsere Moderatoren oder über die Sendung, wo's momentan grad läuft, oder auch über Veranstaltungen, wo das Bayerwaldradio mit dabei ist. Auch Musikwünsche kann man dort direkt an den Sender schicken. Ja, wann laufen bei uns Sendungen? Immer auf Acht von 7 bis um 10. Da gibt's moderierte Live-Sendungen aus unseren verschiedenen Studios. Sondersendungen, die kommen immer an Sonn- und Feiertagen. Da gibt's auch dann Blasmusik schon in der Früh um 7:30 bis um 9:30 haben wir 2 Stunden für unsere Blasmusikfreunde reserviert. Von 10 bis um 1 dann unser volksmusikalischer Frühschoppen und auf Acht um 7 wie jeden Tag dann unsere normalen moderierten Sendungen mit Wunschkonzert. Ja, wünschen kann man sich's ganz einfach über studio@bayerwaldradio.de. Das wär unsere E-Mail-Adresse. Telefonisch funktioniert's auch, das gebe ich dann immer in den Sendungen oder bei der Anmoderation bekannt. Ja, wenn euch die Musik bei uns gefällt, dann darf wir uns freuen, wenn wir euch demnächst bei uns am Radiosender begrüßen können. Und wenn's euch so gut gefällt, dann erzählt es weiter. Volksmusik, das ist unser Lebensmotto und ihr könnt dran teilhaben. Jetzt haben wir noch ein paar Sekunden, bevor es zu uns in die Live-Sendung reingeht. Ich darf mich freuen, wenn ich euch beim nächsten Mal auch dran begrüßen darf. www.bayerwaldradio.de, der Volksmusiksender aus dem Bayerischen Wald. Bayerwaldradio. Ich freu mich drauf. Ja, und schon geht's los. Unsere Erkennungsmelodie, die läuft schon und jetzt begrüßen wir unsere Hörer. Ja, ein herzliches Grüß Gott sage ich aus dem Sendestudio Arnbruck. Das Musikantenstüberl, das hat wieder seine Tür aufgesperrt und einh, liebe Hörerinnen und Hörer, darf ich heut wieder zur nächsten Sendung begrüßen. Die Bayerwaldradio Polka mit Rudi Eichinger und seinem Dampfbierquartett, der spielt uns einer und ich freu mich, dass ihr mit dabei seid. Musikwünsche werden natürlich wieder gern angenommen und Grüße geben wir auch selbstverständlich gern weiter. studio@bayerwaldradio.de, das war die E-Mail-Adresse zu mir ins Studio einer. Ja, ich hab wieder ein bissel was zusammengestellt heut an Musik, wird's uns nicht langweilig. Die Hubertusbuam, die machen den Anfang. Dann haben wir noch mit dabei die Gerstreitmusi, die Filzleitenmusi, das Bavaria-Terzett, die Familienmusik Pletzacher, das Hahnenkamm-Trio und auch der Benny Osler ist mit dabei. Also ihr seht es, Musikauswahl wieder vom Feinsten. Der Volksmusikbegeisterte, der wird auf seine Kosten kommen. Ich würd sagen, wir reden auch nicht mehr lang. Am Mikrofon, wie immer, aus dem Musikantenstüberl der Thomas. Und ich würd sagen, ich freu mich drauf. Den Anfang, die Hubertusbuam, weil uns die Musi a Freid macht. Die Musi rennt jetzt weiter. Für die nächsten 3 Stunden freu ich mich auf eine richtig tolle Sendung mit unserem Publikum und vielleicht seid ihr beim nächsten Mal auch mit dabei. In der nächsten Folge, da stell ich euch dann auch die anderen Studios ein bissel vor, unsere Moderatoren, die sollt ihr ein bissel kennenlernen und auch unseren Bayerischen Wald. Wir sind da, wo andere Urlaub machen. Und da sind wir stolz drauf. Uns freut's jedes Mal. Und die Musi, die kommt natürlich wie immer vom Herzen. bayerwaldradio.de. Ich freu mich drauf. Bis zum nächsten Mal. Pfiat eich. Bayerwaldradio. Ich freu mich drauf.